Dann kannst du anzünden, weil sonst hast du die Unzufriedenheit von denen bei dir. Ja. Das hab ich das oft schon gehabt. Sonst würd ich in irgendeine Stadt gehen und mir gedacht, au, zack. Ja, Zivilisation Osmanenland ist die erste einflussreiche Kultur. Was hast denn du angestellt? Wen hast denn du da eingeflusst? Das ist eine gute Frage, wen ich da geschluckt hab grad. Du hast Assyrien geschluckt. Ja gut, Assyrien, aber die siechen ja vor sich hin da. Aber 155 Tourismusproduktion ist schon nicht verkehrt, hey. Ja, die Muss man da lassen. Wo ziehst denn du das her? Aus dem Arsch. Ich wollt grad sagen, hey, wie kriegst denn du so viel Tourismus? Also jetzt ohne Spaß. Ich weiß gleich selber nicht, ich sag's, wie's ist. Ich muss jetzt meine großen Werke mal ein bissel tauschen, weil sonst, das ist alles Kraut und Rüben. Was, das ist es nämlich, du machst es ja noch nicht einmal. Und trotzdem kriegst du so viel Tourismus daher. Jetzt schauen wir mal, wo ist denn da mein Louvre? Plus 0, warum plus 0? Oder wie kriegt man das mit der Universität von Oxford? Was muss man da drin haben? Was ist da der Bonus? Pass Obacht, steht dort. Du brauchst unterschiedliche Nationen und unterschiedliche Zeitalter, die sich vom Besitzer unterscheiden. Na, Schmarrn, müssen sich nicht vom, doch, doch, müssen sich vom Besitzer unterscheiden. Sich vom Besitzer unterscheiden? Ich hab aber kaum was von wem anders. Da, so. Ah, nein, das muss gar ein Schriftsteller. Wir kriegen ja von einem Schriftsteller von einem anderen Land was. Wo sie Werke tauschen. Ach so, das stimmt. Halt. Oder dann später über Archäologie was ausgraben. Aber ich weiß nicht, na, da kriegst du keine Schriftsteller, da kriegst du Artefakte. Das sind wie Beutel. Vom Platz. Stimmt überhaupt nicht, was du mir verzählst. Doch. Also bei der Universität von Oxford ist auf jeden Fall nicht so, wie du das gesagt hast. Pass Obacht. Jetzt selber durchlesen. Ich hab da drin Assyrien Renaissance und Japan Mittelalter und krieg meinen Bonus. Ich krieg meinen Bonus nicht. Ich hab nämlich, ach so, ich bin ja selber Osmanenland. Das heißt, ich muss zweimal Ausländer haben. Genau, die sich von der eigenen Zivilisation unterscheiden. Das war das. Musst du bloß zuhören. Das ist das Detail. Da warst du mir wieder. Das ist bei der großen Bibliothek ist wurscht, aber bei der von Oxford ist nimmer wurscht. Okay, dann suchen wir uns nochmal. Ja, geh mal her. So, das ist doch jetzt das da, oder? Nein. Wo ist das jetzt hingeschoben? Ja, Handtäschle. Oh. Das ist das auch Mittelalter, ich bin so ein Arschloch. Falsch tauscht, ne? Ich mach mal kurz Pinkelpause, bin gleich wieder da. Bis gleich. Ja, derweil tu ich da ein bissel umtauschen. Jetzt krieg ich da einen Bonus. So, wie ist das bei der Eremitage? Eremitage. Ja, und wo steht das jetzt? Ja, super. Arschloch. Ja, Osmanenland, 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 ja. Das ist doch scheiße, Mann. Das ist auch Mittelalter. Ja, genau. Sonst hat noch gar keiner Kunst. Ja, gut, so, So. Sind wir noch nicht mit der Runde fertig? Nein. Nein, Alter, der Wahnsinn. Aber es hat noch sonst noch keiner große Werke. Ich kann mit niemandem tauschen. Naja, ja. Nein, ist halt dazu. Kann ja nicht helfen. Aber jetzt einmal im Ernst, wo ziehst denn du die ganze Kultur her? Ich weiß es nicht. Also der Ding. Bei eure Kultur, weil bei mir macht Amsterdam 33 und Rotterdam 9. Steht denn das? Wenn du auf Kulturübersicht, eure Kultur, ganz links, wo du alles hin und her tauschen kannst, da hast du, wie viel Kultur in der Stadt rauskommt, wie viel große Werke da drin sind, wie viel Tourismus produziert wird. Ja, das sieh ich schon. Aber wie kommst du auf 150? Ja, mei, ich wirtschafte halt gscheit. Ei, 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 ei. Da mach ich wahrscheinlich irgendwas grundlegend falsch. Musst du mir mal das beibringen, wie das geht. Gern, kleiner Obolus. Nein, Schmarrn. Nein, du sagst. Das is halt gar net so schwer. Also ich spiel ja das allweil. Oh, was is jetzt? Was hat mir Spion gesagt? Interessant. Was hat er denn gesagt? Keine Ahnung, irgendwas, dass der Grieche wieder irgendwas plant. Ja, Wahnsinn. Aber ich bin ja kein Britschafferl, net. Ich sag das am Azteken net. Ja, der Azteke, der wird gleich einfach komplett übernommen vom Griechen, so wie das weiterläuft. Anscheinend, ja. Das is jetzt auch schon Aztekenland auf minus 15, revolutionäre Welle. Da geht ordentlich die Luzi ab. Wie schaut's bei dir aus, gesundheitsmäßig? Ziviler Widerstand, aber der is wurscht, der zivile Widerstand, ey. Da bei mir sind alle zufrieden. Ja, meine Leute, die mögen's einfach. Die leben einfach das High Life bei mir. So is es. Also du hast den Diplomaten bei mir drin sitzen, ne, der Wahnsinn. Siehst du das, oder wie? Ja. Woran sieht man das? Auf dem Kultur, Einfluss durch Spieler. Einfluss durch Spieler. Dann, wie sich der Bonus errechnet. Ah, ja, plus 25 für Propaganda durch einen Diplomaten und minus 34 durch unterschiedliche Ideologien. Unterschiedliche Ideologien, ja, ja. Nein. Nein, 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 nein. Is gut. Das kriegen wir schon. Ja, weil du jetzt irgendwie mitten unterm Satz auf einmal abbrochen bist und dann nichts mehr gesagt hast. Was unterm Satz? Ich hab eigentlich gemeint, ich hätt meinen Satz fertig geredet. Okay, na, bei mir hast du ein wenig gestockt dann. Ja, vielleicht nuschelst du einfach so. Schmarrn. Das kann auch sein, du, das. Schmarrn. Also, mein Gaudi machen. Anstehende Sitzung. Aber Sitzung mach ich jetzt auch nicht. Freiheit und Islam, das is beides nix für mich. Ja, ich bring den schon vorbei. Bin unterwegs. Ah, lass gut sein. Da bin ich ja echt. Ja, echt? Nein, okay, bin ich nicht. Aber ich kann unterwegs sein, wenn du magst. Bei mir is das wurscht. Ja, dann bin du sagst, du kannst ihn dir gern vorbeibringen, hab ich gesagt, mach ruhig, is gar kein Stress. Aber das hab ich schon vor ein paar Runden gesagt, von daher. Ja, okay. Ja, ich weiß nicht, ob sich's rentiert. Ich glaub eigentlich nicht. Oh, wie schnell du den Cristo Redentor gehabt hast, Heidenei. Alter, jetzt warnt er mich schon, dass du der Kultursieg-Anwärter wirst. Ja, so schnell geht's. Weil du die alle wegschnupfst. Also Assyrien, Aztekenland, die sind ja Ja, die sind ja nicht groß, ne? Griechenland wird schwierig. Und die kriegen wir schon. Okay. Ja, da hast du dann plus 80 drauf. Das is halt echt heftig. Kommt schon der Feldmarschall. Ja, passt ganz gut, aber wie gesagt, ihr habt alle keine großen Werke zum Tauschen, das macht's mir echt ein bissel schwer. Ja. Mitzuspielen. Ja, du hast trotzdem nur einen guten Haufen Tourismus. Du nicht, also. Sieht man, was die anderen Tourismus haben? Ah, da sieht man das. 42 hast du, das ist doch auch nicht schlecht. Ja, aber das ist trotzdem nur ein Drittel von dir. Ein Drittel. Gut gerechnet. Merci. Dritte Kontrolle über Hongkong, Route 10 fix. Wo is denn Hongkong? Ich kenn nix auf der Welt. Alter. Ich kenn auf der Welt so gar nix. Diese scheiß Griechen. Alter, jetzt kommt von Brüssel ein Missionar oder was? Magst du mich verarschen? Bing, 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 bing. Einen Moment noch, ich hab's gleich. Moment, was, wenn von uns einer die Masern bekommt? Hat er Nagoya da auch noch hingebaut oder was? Oder war das vorher schon da und ich hab's bloß nicht gesehen? Na, da. Wo hingebaut? Hey, der Tlaxcala, Alter, der Ding hat nochmal eine Stadt aufgesetzt, der Azteke. Wo? Boah. Da steht ein dreiköpfiger Affe. Boah. Weil da hinten fliegt Superman, weil den gibt's ja gar nicht. Und ja, das hab ich wohl verstanden. Holen wir uns einen Fünfjahresplan. Ui, der Fünfjahresplan. Das ist Value, das ist dass d' Zufriedenheit von die Fabriken. Ja, das is Produktion aus Steinbrüche und Minen. Ah, das is aa übelst praktisch. Jetzt kannt ich da hinten eigentlich brauchen. Ich hab da hinten e Stadt, die eigentlich nur, das is wie so e Stoabeißerstadt. Wie damals. Was is schon wieder gebaut worden? Der Kreml. Ja, der Kreml is mir wurscht, ich hab kee Ordnung. Der Kreml is mir wurscht. Der is mir egal. Mir egal. Mir egal. Mir egal. Mir egal. Montagmorgen is mir egal. Gar keine Ticket, is nicht egal. Aber Drecki, jetzt glaub ich, müssen wir das Ganze dann doch bald abbrechen, einfach aus Angst, dass der Festplattenspeicher net langt. Kenne mer gern mache. Wie schaut's denn bei dir aus? Du kannst dazwischen doch einmal reinschauen. Ich weiß net, ob der aktuell is. Ich glaub nämlich nicht. F5 is dein Freund. Was? F5 aktualisieren. Was macht der am Festplattenspeicher? Aktualisiert doch der net. Wenn du jetzt schaust, pass einmal. Oder halt. Da bei mir. Du hast doch oben rechts neben der Suchleiste auch so ein Automatisierungsdings. Ja. Ja, und bei mir sagt er jetzt 114 noch frei. Bei mir 32, aber achso, vielleicht hat die einfach net viel. Die hat 48 Bytes, die Aufnahme. Ja, wo is denn die aktuelle Aufnahme? Wo macht er denn die grad? Die wird er schon noch bauen. Also die müsste eigentlich, bei mir hab ich die standardmäßig unter Videos. Ja, bei mir läuft sie bei Ding nei. Du, im Worst Case, also je nachdem, wie lang du noch willst, also wir können auch aufhören, ist gar kein Problem, aber im Worst Case schaltest du dann einfach auf meine Ansicht. Das war das, ja. Ich weiß nicht, vor allem gibt er dir eine Fehlermeldung, sobald es bei dir schief geht, und dann können wir immer noch. Bist du da sicher, dass es nicht erst macht beim... Ich hab's letztens gehabt, die Fehlermeldung, beim Metro spielen. Oh, hast du da nochmal reinmachen müssen? Nein, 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 ich hab halt dann was verschoben und an der Stelle weitergespielt. Achso, ja, wenn das so einfach geht. Ah, jetzt fahr halt. Bupp. Ja, jetzt spielen wir noch ein, zwei Turns machen wir noch und dann schauen wir weiter. Jawohl. Zugeschaut hat sowieso keiner heut wieder. Bitte? Aber weil, das is das, was ich allweil sag, weißt du, weil der eine immer sagt, du sollst es net so ernst nehmen. Sag ich, ja du, aber wenn ich's gar net probier, ne, dann hab ich schon verloren. Ich bin. So, Drecki, dat dir wieder Silber abkaufen gegen Salz. Bin ich voll dabei, wollen wir gleich noch ein neues Forschungsabkommen mit reinziehen? Das kannt man auch noch machen, ja. Aber du musst erst meins annehmen, dass wir wieder weitermachen dürfen. Ich kann's verändern, dann mach ich. Ah, ne, Forschungsabkommen kann ich net mit reinsetzen, sorry. Ja, dann probieren wir's einfach. Wir machen eine Freundschaftserklärung, ja, nimm mal an, dann. Ich hab Freundschaftserklärung mit reingemacht ins Angebot. Okay. Machen wir und dann erklär ich wieder gleich noch eine Freundschaftsabkommen. Jawohl. Das ist schon geil, Freundschaftsabkommen und direkt ein Krieg hinterher. Das war schon arg base. Ey, der Assurbanipal hat zweimal Seide, die kauf ich doch. Die verkauft er mir nicht. So ein Arschloch. Der Ding hat minus 87 Gold pro Runde, von dem kauf ich die nächsten zwei. Der andere hat minus 158 Gold pro Runde. Alter, die sind halt alle so am Sack, ich weiß nicht, was die anstellen. Der andere hat minus 76, ich kann denen halt alle kein Salz verkaufen. Ich weiß ja nicht, was die so anstellen in ihrem Leben. Ja. Freiheit wird erlassen. Hei, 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 hei. Das klingt doch nicht schön. Was will man denn mit der Freiheit? Alter, Freiheit, richtig gut. Ich war ja schon allweil einer, der gesagt hat, Meinungsfreiheit, ne? Du, wenn ich's als Erster gehabt hätt, hätt ich auch Freiheit genommen. Aber so war halt ein wenig blöd. Ja, Ordnung ist. Na, das stimmt nicht. Ich tät dann als Zweites Autokratie nehmen, tatsächlich. Na. Hat aber andere Gründe. Mag ich nicht so gern wie Ordnung. Ordnung find ich schon nochmal schöner. Nein, ich find Ordnung nicht so gut, aber ich geh ja immer auf Tourismus-Sieg und es gibt halt die Möglichkeit, ich weiß nicht, ob du die Taktik kennst mit Tourismus-Sieg. Ja, was meinst? Tourismus-Sieg, da gibt's ein Ding, die heißt Futurismus in der Autokratie. Die bringt dir 200 Tourismus instant jedes Mal, wenn du eine große Persönlichkeit auflöst. Und du sparst alle großen Persönlichkeiten auf bis zu dem Punkt. Und dann machst du gehst dann Autokratie und tust dann gute 12.000 Tourismus durchdrucken. Und dann hast du in der Regel gleich gewonnen. Krasser Shit. Ja, jetzt hab ich hier Calixtlahuaca, hat er jetzt neben mir gebaut. Der Azteke. Sauber. Hat auch nichts zum tun, Mann, den ganzen Tag. Der hat überhaupt nichts zum tun. Der hat vor allem immer nur seine minus 14 Zufriedenheit. Sobald die Stadt ein bisschen wächst, geht's ja wieder. Also ab minus 20 fangen die Städte an, dass sie rebellieren. Keine Ahnung. Ich glaub, so war's ungefähr. So war es und so ist es. Und so wird es immer sein. Immer. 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 Kennst du das, wenn dir die Gebäude ausgehen zum Bauen? Du einfach so überlegst. Ja, bei mir ist alles Forschung. Awwer schon länger mittlerweile. Ich muss jetzt die ganze Forschung, wo unten reinholen, so die Chemie und so. Dünger und Chemie, weißt du, wo du keine Gebäude dafür kriegst, ne? Aber Teotihuacan wird abgebrannt vom Griechen. Also eigentlich schon so unten, oder was? Nein, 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 das ist das, was er zugespult gekriegt hat. Glaube ich. Weil die war auf 17 groß. Die brennt länger. Die brennt ziemlich lang, ja. Das ist das allweil, gell, mit der Brennerei. Ja gut, Dreggi, da, also machen wir noch einen Turn nach dem. Jo. Und da ich sagen, war doch das halt schon mal eine angenehme Start in eine schöne Reihe. So sieh ich das auch. Oida. Bist miad? Ja, ich möchte jetzt auch ins Bett, ehrlich gesagt. Du, das ist eigentlich der Hauptgrund. Vollkommen okay. 11 ist spät, jetzt anstrengend. Die letzten 50 Züg oder was es noch dauert, also so lange wird's nimmer dauern, 30 Züg nehme ich mal an, die können wir in der nächsten Sitzung auch noch spielen. Das glaub nämlich, ja. Und wenn's ist, dann setzen wir in der nächsten Sitzung nochmal ein neues Spiel auf, weil das klappt uns doch nicht. Alter, da kommen Bestien und denen schicke ich jetzt ein Maschinengewehr entgegen. Das ist aber nicht nett. Ey, die haben angefangen. Und mit ihre Äxte. Muss mich wehren. Hackel heißt das bei uns in Bayern. Stand your ground. Die Siechen. Halikarnassos. Das hab ich selber in meiner Stadt stehen. Das Halikarnassos. Das wird ein Spaß morgen beim Schneiden, da freu ich mich jetzt schon drauf. Alter, das wird richtig lang dauern. Das sind halt fucking 3 Stunden 20 Rohmaterial. Ja, ich sag einmal, immer halbe Stunde Folgen werden das werden. Ja, aber halt, dass du ordentlich die Ansichten hin und her wechselst. Ja, dass halt das ist halt immer zum Schauen, wo ist halt grad Action und wo ist grad langweiliger. Ja. Beziehungsweise in den Zeiten, wo halt ich Krieg gehabt hab oder du Krieg gehabt, werden wir halt nicht viel hin und her wechseln. Ja, ich darf halt bloß sagen, du schneidest da die letzte halbe Stunde oder so nicht, weil sonst hast du ja einen Vorsprung und siehst, was ich alles mach. Ach so, so meinst du? Bis wir fertig sind. Ja, dann, ich kann auch ganz warten, bis wir insgesamt fertig sind. Oder so. Das Projekt pressiert ja nicht. Da liegt's wieder blöd auf dem Speicher rum. Also nein, wenn du sagst, wir wollen das speicherlos machen, kannst du schon ein bisschen schneiden. Ja, dann hab ich ja dasselbe Problem wie vorher, dann weiß ich nicht mehr, wo ich war. Ding ist, ich muss das Ding ja jetzt auch bloß erst einmal da wieder konvertieren heute Abend, dann in eine ZIP-Datei verpacken und dir dann irgendwie auf den Drive hochladen. Das ist das Nächste, ja. Ja, gut. Dann. Mit der Aufgabe. Machen wir's so, gell? Was haben wir jetzt als Zuschauerrekord zwischenzeitlich gehabt? Null. Null. Sehr gut. Jo. Deswegen sag ich immer, die Leute sollen die Benachrichtigungen anschalten, weil wir posten ja ab und zu eigentlich sogar auf die Social Media Kanäle, dass wir streamen. Aber ab und zu ist es halt so wie heute war's so eine spontane Aktion. Ja, genau, und deswegen sag ich, schaltet die Benachrichtigungen an, weil selbst wenn noch jetzt keiner zugeschaut hat, die Sachen kann ja nachher einer noch anschauen. Die sind ja alle auf Twitch, residieren die ja. Ja, aber nicht lang, weil wir noch nicht kein Affiliate sind. Ja, ist ja wurscht. Aber vielleicht schaut es ja tatsächlich jemand an. Deswegen sag ich immer, schaltet eure Dinger ein, ne, eure Notifications, dann kriegt ihr eine Info, dass wir da sind, und dann passt das normalerweise auch. Also dann an der Stelle bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder und ja, schön war's. Pfiat eich. Servus. Servus.